Jetzt sind wir gerade hier in Illertissen. Eigentlich ein mega Flugplatz, haben jetzt seit langem, seit 86 mal wieder einen Modellflugtag gemacht. Gut, das Ganze oder die Idee kam eigentlich durch mich ein bisschen. Ich habe halt gesagt, dass wir eigentlich so überall eine Megatruppe haben, auch von Jetcat und Tomahawk und anderen Firmen und Freunden, wo man mal ein bisschen rumfährt. Und der Plan war zuerst so ein Freundschaftsfliegen eher zu machen, und jetzt haben wir es doch in einen Modellflugtag umgewandelt. Und ja, wir haben zahlreiche Piloten hier begrüßen können, von überall her, Schweiz und. Also die sind überall herkommen tatsächlich, und natürlich unsere ganze Truppe. Ich sag mal, mit einer der besten oder die besten Piloten Deutschlands, so auf den ganzen Flugtagen so die Show machen, haben wir hier am Start gehabt. Und ja, gut, meine Zuschauer waren mehr als genügend da. Alles so, wie wir es uns erhofft haben. Wetter war zum Glück perfekt, und ja, gut. Und jetzt hier im Vordergrund im Endeffekt meine Tomahawk Albatros. Ja, ein paar Daten, hat 3,50 Meter Rumpflänge, eine Spannweite von 2,60 Meter müsste sein, ja genau. Und ja, angetrieben natürlich durch eine Jetcat 220er. Abfluggewicht sind wir circa bei 25 Kilo knapp. Und ja, Empfangssystem Hier, Cortex, eigentlich wie üblich. Ja, gut. Dann haben wir noch eine Smoke-Anlage verbaut, bisschen, um einfach das Ganze abzumrunden, die Show. Und nee, sonst alles in allem war es ein mega Wochenende, tipptopp. Alles ist heile geblieben, alle haben gute Laune gehabt. Gestern war sogar eine Liveband noch mit hier im Hangar, und alle waren happy. Zuschauer waren, glaube ich mal, so wie es ausgesehen hat, auch zufrieden mit der Show, was man da geboten hat. Es sind immer noch, wie man sieht, noch einige da, und ja, tipptopp.